Die Luft war von einer unverkennbaren Ruhe erfüllt, als dicke Schneeflocken sanft vom Himmel herabfielen. Ein zarter Hauch von Winter lag in der Luft, und die Welt schien unter einer Decke aus weißen Kristallen zu verschwinden. Jeder einzelne Schneeflockenflug wurde von der Stille begleitet, die nur durch das leise Knirschen unter den Stiefeln beim Gehen durchbrochen wurde. Die Bäume trugen nun ihre Wintergewänder, ihre Aster schwer beladen mit der Last der frischen Schneedecke. Die Straßen und Dächer hatten eine makellose Schicht angenommen, und die Landschaft wirkte wie verzaubert. Das gedämpfte Glitzen des Schnees im sanften Licht der Straßenlaternen verlieh der Szene eine zauberhafte Atmosphäre. In der Ferne waren die Umrisse von Personen zu erkennen, eingehüllt in dicke Wintermäntel, die sich behutsam durch die verschneite Welt bewegten. Ihr Atem bildete kleine Wolken in der kalten Luft, während sie den Zauber des winterlichen Moments genossen. Es war, als ob die Zeit stehen geblieben wäre, und die Welt pausierte einen Moment lang, um die Schönheit des Schneefalls zu würdigen.